Wir befinden uns gerade in der Amalfiküste und besuchen heute ein kleines historisches Ruinendorf. Und wir wollen euch mal zeigen, wie viel Erfindergeist, wie viel handwerkliches Geschick und wie viel Gedanken tatsächlich in so ein kleines Dorf fließen. Und diese Herausforderung hat Lies angenommen. Tag. Moin. Na, sag mal, was war denn so dein allererster Gedanke, als du dieses Projekt angenommen hast? Na, genau das, was du eben gesagt hast, also dass es eine große Herausforderung ist, Ja. weil ich bis jetzt eigentlich für die Berge hier zuständig bin. Okay. Und so ein Projekt wie so ein ganzes Dorf bauen, habe ich Hast du eigentlich mal- noch nicht gemacht. Also das, was du jetzt hier aufgebaut hast, das ist, denke ich, sag ich mal so die Silhouette, oder? Von dem Berg. Ja, um ungefähr schon mal zu wissen, weil ich ja die ganzen Gebäude da auch einplanen muss, wie der Berg hinterher aussehen wird, habe ich das mit Papier einmal vormodelliert. Und ist das dann eher so ein Kreisform oder wird sich das dann wirklich tatsächlich über den ganzen Berg auch verteilen? Also von tief bis hoch? Das Wichtigste eigentlich an dem Dorf ist, dass der Besucher von dort unten ein schönes Fotomotiv hat gegen den Horizont. Ah, Das okay. heißt, hier auf dem Bergkamm zwischen diesen beiden Spitzen sollen einige Ruinen gut zu sehen sein, dass man ein schönes Fotomotiv hat. Aber natürlich wäre es auch gut, dass man ein paar Ruinen vielleicht besser sehen kann und deswegen kommen auch vereinzelt noch welche weiter nach unten. Ah, okay. Und du bist doch sicherlich gerade am Bauen, oder? Genau, ja. Ja. Können wir dich da mal begleiten? Ja, gerne. So, und hier haben wir die Vorbilder für das Dorf. Das Original heißt San Severino, San Severino. ist wirklich in Süditalien und das nehmen wir uns jetzt so als Vorlage. Und dann natürlich geht's los mit einer Bilderrecherche und ganz viele verschiedene Aufnahmen werden rausgesucht, an denen man auch die einzelnen Gebäude gut sehen kann. Erstmal suche ich mir ein Material aus. Woraus mache ich das jetzt? Also ich könnte es aus Kunststoff machen, wie hier viele Gebäude sind. Finde ich aber jetzt nicht so sinnvoll, wenn es eine Ruine sein soll. Ja, soll ja was Festes sein auch. Ne? Was Festes und gleichzeitig soll man es aber auch gut bearbeiten können, gut kaputt machen können, damit es wie eine richtige Ruine aussieht. Und da bietet sich Gips an. Das heißt, du hast dann irgendeine Form, oder? Ich mache mir da eine Form. Also es machst gibt dir ja eine jetzt nicht so die Mauern von so richtigen Ruinen, kriegt man nicht fertig. Die muss man sich erstmal selber machen. Also baue ich mir eine Mauer. Okay. Und damit ich aber nicht 100 Mauern für die ganzen Gebäude machen muss, mache ich eine Mauer, gieße die ab mit einer schönen Silikonform und kann dann so viele Mauern gießen, wie ich möchte und daraus die ganzen Gebäude zusammen. Hast du die Silikonform da? Ja. Zeig mal. Aha. Da ist es. Oh, sogar mit Wand drin. Sehr Ja, gut. genau, da ist eine Mauer und die könnten wir jetzt auch zusammen entformen. Verstehe. Schönes Geräusch. So, ich klappe auf und du holst raus. Genau. Dann rausziehen. Ja, die habe ich ja natürlich jetzt nicht so frei rausgeschnitzt, sondern da gab es eine Vorform quasi. Dann habe ich diese fertigen Kunststoffplatten genommen. Dann habe ich da noch eine Platte dazwischen geklebt, um so auf eine Stärke zu kommen. Ja. Die habe ich abgeformt in einer Form, die ungefähr genauso aussieht Ah, wie okay. die wir eben gesehen haben. Ja. Und habe dann ein Gipspositiv daraus bekommen. Und man sieht aber jetzt schon, auch im Vergleich zu der fertigen, ist es viel zu flach Ja. und viel zu heile für ein Ruindorf. Ja, das stimmt. Man sieht es ja hier. Und das habe ich dann geschnitzt, 2 Wochen lang. Und jetzt bauen wir mal eine Mauer. Ja, wir gießen eine Mauer aus Cool. Gips. Cool. Denn, ja, du hast ja da schon irgendwas Vorbereitet? vorbereitet. Das heißt, ich mix das Ganze dann jetzt an. Genau. Erstmal bleibt es jetzt noch 1 bis 2 Minuten stehen kurz. Und jetzt kann der Gips das Wasser 2 Minuten absorbieren. Das heißt sumpfen. Sumpfen. Dann sind da nicht so viele Klumpen drin. Merkst du jetzt noch, dass es unten ein bisschen dickflüssiger ist? Ja. Das muss jetzt noch halbwegs homogen hinbekommen. Und das jetzt da wirklich so Stück für Stück reingießen. Und ich, wenn du gießt, wiege ich die Form ein bisschen, Ja. vibriere so ein bisschen, damit die Ja. Luft nach oben steigt. Ach ja, da steigt es schon. Wie lange muss das jetzt abbinden? So eine Stunde, 1,5 Stunden, dann können wir es entformen und dann kann man es super bearbeiten und dann trocknet es innerhalb von 24 Stunden und wird dann hart. Ah, okay. Ja, dann lass doch in der Zwischenzeit irgendwie mal einen Cappuccino trinken oder so. Ich hätte eigentlich lieber einen Kaffee. Wie man unschwer erkennen kann, befinden wir uns ja jetzt hier oben auf der Anlage und wir möchten euch mal den Unterschied zwischen der alten Ruinenform zeigen und der neuen. Was ist denn genau der Unterschied? Naja, wie man gut sehen kann, ist jetzt nur eine Ruine und es ist halt auch ein fertiges Teil.
Also es ist ein ganzer Bausatz. Ist ein ganzer Bausatz und der sieht gut aus. Aber ich kann natürlich nicht das ganze Dorf aus diesen Bausätzen machen. Klar. Man braucht ja Variationen und auch spezielle Gebäude, die das Dorf jetzt ausmachen, wie eine Kathedrale, muss man halt einfach selbst bauen. Das ist richtig. Und das ist ja jetzt, sag ich mal, hier auch wirklich so der Ursprung Genau. aller Ruinen. Es gibt noch eine Phase 2, da gehen wir jetzt mal hin, einmal Richtung Flughafen. Also wir stehen jetzt hier an der zweiten Ruine, die gebaut wurde. Und was ist denn der Unterschied zwischen der ersten und der zweiten Ruine? Die ist aus Styrodur, die ist zwar schon selbst gebaut. Es ist ein Schaum, den kann man super gut bearbeiten, aber der verhält sich halt anders wie Gips. Okay. Gips sieht schon ein bisschen steinartig aus. Richtig. Es bricht wie Stein und sieht deswegen auch natürlicher aus. Man kann bessere Tiefen rausarbeiten und das sieht man auch da. Das ist mit Styrodur eher schwieriger. Okay. Ja, dann schauen wir mal, ob das Ding unten abgebunden ist. Jetzt sollte das Ganze doch fertig sein, oder? Oh, das sieht ja richtig gut aus. Ich habe mir ein ganz markantes Gebäude ausgesucht, nämlich die Kathedrale. Habe ich auch schon ein bisschen was vorbereitet. Und dann habe ich am Computer erstmal einen Plan gemacht, was für Teile man denn braucht. Und dann habe ich Schablonen ausgedruckt und dann können wir es leichter schnitzen. So, wir sind bei Tag 2. Wir haben gestern noch so ein paar Sachen fertiggestellt. Was ist denn jetzt so der nächste Schritt? Ich werde eigentlich nur ein Messer und ein bisschen Gewalt verwenden. Boah, du hast mich gerade mit dem Stein beschossen. Da schon wieder. Ich glaube, ich gehe auf die Deckung. Und jetzt ist es gebrochen, was aber auch gar nicht schlecht ist. Komm mal ganz kurz hier rüber. Hier ist nämlich so ein schöner Riss. Ich weiß nicht, ob du den sehen kannst. Den werde ich jetzt kleben. Den könnte man natürlich jetzt so kleben, dass man nichts mehr davon sieht. Aber wenn man den schon hat, kann man den auch nutzen und das ein bisschen versetzt kleben. Und das gibt halt dann gerade so schöne Tiefen, die ja bei den Kunststoff, bei den fertigen Teilen, die wir gesehen haben, nicht da sind. Also natürlich habe ich ungefähr ein Bild vor Augen, aber man merkt ja auch erst im Schaffen, wie sich das Material verhält. Und dann lasse ich das Material auch so ein bisschen den freien Lauf. Und wenn es halt bricht an einer schönen Stelle, dann gewähre ich dem den Bruch auch. Naja, es gibt natürlich für diese Bearbeitung verschiedene Sachen. Es gibt auch Modellierschlingen und ganz viel aufwendiges Werkzeug, aber im Grunde mache ich alles mit einem einfachen Schneidemesser. So, jetzt müssen wir hier die 4 Teile zusammenkleben und damit ihr mal einen ganz besonderen Liesblick bekommt, habe ich hier was vorbereitet. Und zwar diese Kamera. Ich setze sie jetzt mal frecherweise einfach mal auf deinen Kopf. Ja, so, es sind jetzt ein paar Tage vergangen, seitdem ihr das letzte Mal bei mir wart. Und wie man sieht, sind schon einige Ruinen so gut wie fertig. Nur das Dach fehlt noch und das werde ich jetzt machen. Und zwar braucht man dafür eine Unterkonstruktion, die man hier sieht, aus kleinen Hölzern, wie es auch klassisch im Hausbau gemacht wird. Und dann noch ein möglichst heruntergekommenes Dach. Und da man das nicht so fertig kaufen kann, mache ich das jetzt selbst. Und dazu haben wir wieder eine Silikonform, wie beim letzten Mal, auch beim Mauergießen. Und das ist einfach nur auch eine fertige Mauerplatte abgegossen. Und damit ich die Dächer aber gut verbiegen kann, gieße ich sie jetzt nochmal selbst ab und verforme sie ein bisschen. Und das mache ich mit einem 2-Komponenten-Kunststoff. Der ist aber ein bisschen giftig und deswegen passiert das Ganze unter der Absaugung.
Haus anpassen und verbiegen, weil es natürlich schön eingefallen aussehen soll. Und so kann man das jetzt im Grunde aushärten lassen und bearbeitet es dann im Anschluss noch ein bisschen weiter. Und das sieht man hier bei dem ganz gut, dass man es dann auch einfach noch brechen lassen kann und ein paar Brüche innerhalb der Dachpfannen reinmachen kann. Oder Löcher, die halt die Dachkonstruktion zum Vorschein bringen. Weil hier natürlich ein relativ großes Loch in dem Dach ist, muss man auch hier eine teilweise sichtbare Dachkonstruktion machen. Und das mache ich mit kleinen Hölzern, die ich hier schon habe. Und die müssen aber auch noch ein bisschen älter aussehen, wie man das hier ganz gut sieht. Und das mache ich einfach, indem ich die Hölzer in Dreckwasser tunke. So, und jetzt gucken wir noch mal, ob das Dach auch noch passt. Ja. Und das kann man natürlich jetzt nicht so frei machen wie bei den Gipssachen, sondern muss schon so ein bisschen sich an die Vorgaben der Dachpfannen halten. Hello. Mensch, du bist ja knalleweit gekommen hier. Oben mit den ganzen Verstrebungen. Das stimmt, ja. Nicht schlecht. Möchtest du auch was tun? Ich möchte auch was tun, ja, unbedingt. Was muss ich denn tun? Was kann ich denn tun? Du hättest die Ehre, das Dach anzumalen. Nein. Doch. Echt jetzt? Ja, ernsthaft. Oh, stark. Mach's mal ganz leidenschaftlich. Ja, so läuft das hier im Modellbau. Ist nichts mit Zack, Zack. Dir macht das schon noch ein bisschen Spaß, ne? Mir macht das auch ein bisschen Spaß, das stimmt, ja. Im Dach, da ist ja auch keine Grenze gesetzt. Genau, ja. Hier habe ich ja schon so eine ganz große Aussparung. Deswegen mache ich jetzt in der Fläche an sich nicht mehr so viel. Schön mit diesem Riss da, mit diesem durchgehenden Dach. Oder durchgehenden Stück. Kann man gleich noch ein bisschen mit dem Dreckwasser arbeiten. Ich kraniere das noch, ja. Das sieht man ja bei dem anderen Dach ganz gut. Genau, da sieht man es ganz schön, dass hier sag ich mal, so weiße Vertiefungen sind, um die, ja, ich sag mal, um die einzelnen Ziegel herauszuheben. Im Grunde bin ich jetzt mit den Dächern fast fertig. Geht das hier noch. Dann wird es farblich noch ein bisschen bearbeitet. Und sonst wollte ich an der Kathedrale noch ein bisschen weiterarbeiten. Und so hier an der hier? Genau, die wir schon angefangen haben. Ja, was ist denn mit der? Ich habe mir überlegt, sie an dieser Seite noch länger zu machen. Stimmt, das war auf dem Bild, ne? Genau, das sieht man nämlich auf dem einen Foto ganz gut. Hier, das da. Moin. Moin. Na du, wie geht's dir? Gut. Fein. Guck mal, du bist ja auch schon richtig weit gekommen. Und du hast auch schon die Verlängerung dran gesetzt. Und sag mal, wie wird das ganze Ding denn eigentlich
eingebaut? Wie wird das denn aussehen in dieser Also, Berglandschaft? Im Grunde steht sie am Hang und die Linie des Bergs wird hier runter verlaufen. Also der Berg wird nachträglich da noch drauf gesetzt. Beziehungsweise, also ich gebe es gleich mit ein. Ich werde eine gerade Plattform drunter machen und dann den Berg. Ah, okay. Nächster Schritt ist ja jetzt das ganze Ding wirklich auch komplett bepinseln, bemalen. Und da gucke ich dir einfach mal über die Schulter, was du denn Ja, machst. klar, kannst du machen. Und dann bin ich mal gespannt, wie das ganze Ding denn fertig aussieht. Richtig, richtig cool geworden. Also ich bin echt begeistert. Also du hast hier wirklich dir so viel Mühe gegeben mit diesen einzelnen Steinen, diese ganzen Rausbrüche, die Farbe. Also man könnte fast meinen, man steht vor einer echten Ruine. Also wenn ich jetzt hier so über die Tischkante schaue, stehe ich am Fuße des Berges und schaue praktisch so an dieser Ruine vorbei. Könntest du die anderen auch mal daneben stellen? Ja, klar. Also das nenne ich jetzt mal wirklich ein Ruinendorf. Ja, wollt ihr denn die Kathedrale dann auch mal auf der Anlage sehen? Oh, sehr gerne. Sehr gerne. Dann bringen wir sie doch mal hin. Also wo sitzt die denn genau? Hier wird sie da. dann ungefähr mal stehen. Also Okay. man weiß ja nicht genau, wie der Berg aussehen wird, aber wahrscheinlich hier. Also wie du am Anfang meintest, hat man wirklich diesen schönen Blick mit dem Hintergrund. Genau. Ja, stark. Du hast jetzt wie viele Tage an dem gearbeitet? Nur an diesem hier? An dem jetzt kann man so einen Tag rechnen. Einen Tag, Und ich okay. habe ja jetzt schon 6 fertig. Das Also 6 Tage warst du tatsächlich schon an der Arbeit praktisch. Ja. Und wie viel brauchst du insgesamt? so 7 oder 8. 7 oder 8. Das heißt, du arbeitest tatsächlich 7 bis 8 Tage, um ein kleines Dorf von 8 kleinen Häuschen zu bauen. Genau, ja. Heftig. Das finde ich echt krass. Also ich finde echt, du hast eine sensationelle Arbeit gemacht mit dieser Burg, mit der Ruine. Also sie sieht einfach authentisch aus und ich möchte dir für die Zeit danken, ne, dass ich dir über die Schulter gucken konnte. Und natürlich auch an euch. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit, für die Zeit. Und ich würde mich freuen, wenn ihr bei dem nächsten kleinen Meisterwerk auch wieder dabei seid. Macht's gut. Tschö.